So, dann besorgen wir so noch eine Mission. Und dann legen wir eine Pause ein. Wohlverdient. Und so wird die Stimmung in Port Selao. Geht die wieder besser? Der Lippe wird ein bissel bleihaltig. Ladies, bin zurück. So, wer hat da Missionen? Zu meiner Linken. Bist du der Neue aus dem Fischerdorf im Norden? Ja. Pass auf, hast du da gekämpft? Nun. Halt. Wie schaut denn aus? Sie kennen die Regeln, keine Waffen. Möcht ihr fummeln? Dann fummelt. Was sagen Sie denn? Bis der Dorfchief endlich rauskam, sollen die eine ganze Schulklasse getötet haben. Das war kein Dorfchief. Do sin meine Waffen. Hab ich die nicht abgeben müssen? Vielleicht das Beste. Zur Hölle mit Bastion UK. Übel, so zurückgelassen. Niemand hat sie gefragt. Es gibt hier immer noch genügend Männer, die mit mir arbeiten werden. Sie brauchen das Geld. Da ist ein Hund, will wohl einen Knochen. Ja, der Kasperl. Vielleicht kann Bantuvi ihnen geben, wonach sie suchen. Immer noch krank? Ein Kranker hilft mir nicht weiter. Was hat der krank? Die Malaria ist außer Kontrolle, aber die APR hat irgendein Gegenmittel in ihrem Besitz. Eine einheimische Pflanze, Artemisia, sehr wirksam. Unsere Medizinmänner wissen, wie man sie anwendet. Ja, wie gesagt, weiß die APR, wie man die Pflanze trocknet und ein Medikament draus macht. Sie haben Trockenöfen oben in Dogon, bei den Klippen. Wir möchten, dass Sie die Öfen zerstören. Dann hat keiner die Medizin. Das ist Tambossas Schuld. Er mit seiner Vetternwirtschaft. Wenn die APR wissen will, wo ihre Medikamente sind, muss sie sich nur ihren Anführer anschauen. Also, wenn sie zahlt, dann tu ich sie. Damit wir uns verstehen, gehen Sie nach Dogon und zerstören Sie die Öfen. Einen Ofen zerstören? Tu ich glatt. 30 Stunden. Getötet werden, Mann. Was ist Ihnen lieber? Was mir lieber ist? Ein Weißbier. So, ich vermute mal, jetzt kommt dann der Martin daher. Mit seinen besseren Angeboten. Klopf, klopf. Ich bin's wieder. Der Befummelte. Und? Telefon? Nein? Telefon doch. Marty, was möchtest denn? Alles klar, Mann? Triff mich am Dogon-Delta. Dogon-Delta. Wo ist das? Da drum. Fahren wir Bus? Geht das geschinder? Wobei, wenn wir flott sind, geb ich so auf. Per Jeep geht das schon. Mit dem Jeep durchs Gebirg. Aber ich sag mal, rechts von mir. Da mach ich vorher einen Umweg. Den kreisligen. Scheiße. Mir geht ein Licht auf. Denen geht gleich Licht aus. Wo ist der Stor? Da drüben beim Toten. Aha. Toter, ich komme. Und, wie kumm ich da uffie? Is da besser? Scheiße, aa net besser. Ich tu's ja net gern, aber den Staan muss ich liegen lassen. Da kummt der Nerv schun. Leit von drum schun. Ja gut, lass en liegen. Wir müssen zum Ahti. Petro Sahel, aha. Net die neiste Mod, oder wie? Schuhe von Petro Sahel. Hätt ich gern. Ja, pass auf. Ja, der blöde Pisser. Auspisst. Freunde, die Bude brennt. Mann am Boden, Hilfe! Zerlegt und zerknattert. Aber die Sniper geht besser. Da an der Tankstelle haben die nix, oder wie? Arme Brüder. So, ich befind mich jetzt da in der Biegung. Wobei, so weit is es gar nimmer. Was möchtest du da? Ich glaub, der will um Hilfe bitten. Und gut, wo wir haben. Wartburg, geh weg da. Wo soll das sein? Safehouse? Soldaten jetzt? Jede Geschichte ist anders. Einige sagen, sie Wer bist du? Es tut mir leid, es gibt noch keine Speziallieferung. Vielleicht morgen. Speziallieferung? Welche? Bis bald. Hat er seine Flüchtlinge? Ich vermute mal, der braucht Papiere. Und dann krieg ich Medikamente. Ja, Freunde, trifft sich ganz gut, dass ihr vorbeischaut. Da vorn noch der Bruck. Hallo Matti, bin do. Ein Grill hat er schun angrufen. So, wie schaut's denn aus? Ein besseres Angebot? Ja und? Der starrt die Mauer an. Scheiße, geht nix weiter. Gut, gehn mer. So, mein Kumpel, Probleme? Hat er was gegen Vollspacker? Dann sag das. Matti, wart einmal. Einen Drink oder nix? Also der Matti is ein Stadtschi. Ein komischer Vogel. Okay, Buam, dann also, dann scheiß mer uff das bessere Angebot. Dann marschier ich direkt um. Dogon Village. Dogon, ich komme. Jetzt kommt der Kammerjäger. Einer von den schlimmsten Sorten. Wobei, munitionstechnisch bin ich knapp bei Kasse. Haben die was? Schun, gell? Ein Packel Kugeln, geht schun mal. Die Kugeln für den guten Zweck. Wobei das net viel war. Dogon Village. So, da müsst irgendwo die Straße sei. Lauter Karten. Da is. Also, sag mal, bei der Größe von der Ortschaft kann da einiges los sei. Den Ofen zerstören. Der Ofen, der mich frohlockte. Ja, und? Kein Feind weit und breit. Siehst du einen? I seh koan. Oho. Bumm, leise sei. Scheiße, blinkt was. Ja, wo is der so? Also, Bumm, jetzt bricht die Hölle aus. Oh, Scheiße. Wer mörsert hier? Wie en Tier. Ja, do drüber, oder was? Oh Gott, trifft die ganz gut. Ladehemmung. Das is Klump. Ja, tut ja. Moment, hol runter. Kugel brauch ich. Bumm, in Deckung. War der Vorbote. Siehst du einen Mörser? Ich seh nix. Lumpe. Ich hab dich gesehen. Du dummer Sack. Wo sind sie? Irgendwo da! Schwing das Standbein. Du Lümmel. Ich schleich mich lieber. Mir brennt die Kugel. Alter. Was ist das Ding? Wer sind diese Typen? Ist nur einer, glaub ich. Also, der, wenn just. Da muss woanders sein. Wo ist er? Weiß ich nicht. Hey, nein! Ich sehe ihn hier! Nein! Wo is die Bude? Holt ihr das aus? Elkeen van hierdie fools draai jou na. Der quatscht doch. Ja, doch. Dann diskutieren wir. Hey, kom hiernatoe. Help my om hierdie vent hier uit te kry. Ich kann ihn fast riechen. Wir halten den Abstand. Wobei, auf die Entfernung mit der Knarre. Wenn sie hierher kommen, machen wir sie alle. Wer greift denn da an? Was weiß ich. Da, Flintenhammer. Weg damit. Ausgeflintet. Ich kann nicht laufen. Halt durch. Ein Arzt, schnell! Vorsicht, Granate. Also, ich muss schon sagen, die Lehmhütten, die holt das her. Die Granaten kommen von da drüben schon. Er verliert zu viel Blut, ich brauch Deckung. Beeilung, Doc, der Junge stirbt. Wo treibt der da? Lass den Toten liegen. Du Depp. Ja, pass auf, ihr Mörser. Ich komm jetzt. Dann knips ihn weg. Nur einer. Nur du und er. Komm schon! Scheiße, wo ist der Typ? Da drüben, oder wie? Ein Bömbchen. Da drum. Sagt mal, Buam, habt ihr Heilung für mich? Oder einen Schluck Wasser? Spritzen, ja, wenn ich bitten darf. Nee, gut, oder? Im Grunde such ich grad einen Ofen, gell? Dann hätt mer schon. Mehr möcht ich gar nicht. Ja, schau das an. Der Mörserdepp schon. Du Hammi. Ausgemörsert. Und wo ist der Ofen? Da hinten. Freunde, war der Ofen. Mehr war das gar nicht. Was möcht ich jetzt? Medikamente, aha. Aber Buam, da drunten der Stor. Den hätt ich noch ganz gern. Herr Doktor Stein. Oh, wenn ich da runnerspring, dann brich ich mir alles. Au. Mein Steinchen. Wo bist denn? Da vorn. Du blöder Hammi. Der ballert da rum, gell? Nicht mitten in der Früh. Vertrag ich nicht. Ich such da einen Stor. Da gibt's Spritzen. Da vorn. Scheiße, da liegt er. Da drum ist der Stor. Wie komm ich da rauf? Lothar? Nein. Aber oben drüber schön. Warte mal. Da kann was gehen. Frankie, hol mich doch. In bester Jump'n'Run-Manier. Geht das? So, dann besorgen wir uns jetzt Medikamente. Ja, wir müssen zurück nach Port Selao. Scheiße. Des Huhn is fort. War bes Huhn. Des hat mi angreife. Oh, hammer die Sau, oder wie?